So, willkommen zum zweiten Teil von unserem Dubai-Vlog. Jawohl, ich habe keine Lust gehabt zum Aufnehmen und also doch, ich habe alles aufgenommen, aber ich habe keine Lust gehabt zum Schneiden. Also, viel Spaß miteinander, liken und kommentieren, merci vielmals und schönen Abend. Und viel Spaß beim Video, ja, merci. Ich hab die Füße nicht Hey, ich ernst nehmen. Schau, schon probiert ich schau die mal, ganze schau mal Zeit. die Füße. Mach das. Ja, das Gym, alles für mich. Ist ein bisschen kleiner da. Aber easy. Wenn du allein bist, ist ganz okay. Schau mal. Hier die Hantel. Brustpresse, Schulterpresse, jawohl. Für den Rücken hätte ich nicht etwas wollen, da hat es das. Aber ein bisschen zum Ziehen, ja. Und da haben wir ja die Bauchzone, ich bin am Bauch. Eigentlich habe ich die Sachen nicht so gerne. Aber da kannst du ein bisschen Nacken ziehen und so, ja. Oh wohl, oh wohl. Ja. Das Mädchen. Hier weich's gejodelt da, schau. Nein. Wird immer weicher. Schau mal. Hier weich, hä? Pumpen noch mehr Kohle rein, nicht? Ja, das Handy fliegt aber. Nein, Holz. Prall gefüllter Teller, ja, aber ich hätte eigentlich das wollen, Mann. Nein, schon. So, Ribs, was ist das? Oh, verdammt nochmal. Quando siamo stati? A novembre, 4 anni fa. Ah, immer mit den Fingern auf dem Dings. Ja, dann heiße ich immer mehr große. Schau, schau, schau. Dann heiße ich gern die Hand immer so groß. Völlig weich, hä? Völlig weich, hä? Nein, 100%. Aber So, wir sind im Future Museum. Irgendwo ist das Teil am Fliegen da oben. Warte, da, schau. Bringen heim, ja. Ja. Gehen wir mal schauen miteinander. Hä? Da oben ist Ja, da ist es, schau, da. Ja. Das schnurrt irgendetwas da, Alter. Ich schwöre, das Englisch von denen, ich kann es nicht hören, Mann. Wie die Englisch schnurren, das ist Katastrophe. Ja. Da vorne haben wir den Karren. Sensationell, ne? Oberheiß. Steuerrad nichts. Ja. Jetzt habe ich meine Tochter verloren. Bro, wer zieht das Zeug an? Das sind Future-Kleider. Sehr weiche Schuhe. Schuhe der Zukunft, hä? Ja. Ja, einfach etwas. Völlig weich, ja. Das habe ich nicht. Ja, genau. Das ist langweilig da. Draussen. Ah, da kannst du ein bisschen schauen. Ja, schau. Sensationell. Oberheiß. Ja. So, ja, das wär's gewesen vom Museum, jawohl. Da oben ist es. Bringen heim. Ich habe den ganzen Hauptgang vergessen aufzunehmen. Sie ist angepasst. No problem, yeah. This is They're gonna bring it home, yeah, von das Tüchli. Che è quello che dico io. Ja. Mama. Du willst Kaffee machen, oder? Es geht. Bei meinem Geschmack schon, ja. Ja, das ist brutal. Jetzt sieht es nicht mehr so brutal aus, aber da sind wir noch eins am Nähen hier in der Bar raus. Ich muss oben durch, weil die Tochter da ist. Kamillentee am Saufen, da sehen wir, dass ich keinen Alk saufe. Also ich, davor habe ich schon ein Glas Wein getrunken. Der Küngel, das gibt es nur auf candyhouse.ch. Gerne auf Anja, hör auf mit deinen Dings auf meine Schuhe gehen. Das gibt es auf candyhouse.ch, bringen heim. Da ist der Küngel. Ich will das Gesicht nicht zeigen. Non avete messo vorne niente di geht, ne? nuovo al Candy House. Basketball, jawohl, der Vater ist auch da. Wirklich. Candy House, no? Nuove, sì, abbiamo messo Dubai Schocki und so. Abbiamo messo, ja, schau mal, sensationelle Bar da. Kein Mensch ist da. Bringen heim. Mein Küngel ist da am Kriechen. Irgendwo. Scheiße, Alia, was machst du wieder dort? Schau, hat den Negroni bestellt. Minchia, guarda, esce il fumo pure. What is this, an egg? No. Egg? Ah. Wow, geil, Alter. Aber wieso schmeckt das? Very nice, very good. Was ist? Ah, Smoke einfach, ja. Mega gut, Minchia. Ja, Smoke. Ich bin hier am Laufen. Die Familie ist am Schlafen. Ist ein Käferli saufen. Nachher gehen wir ins Training vielleicht. Dünnen Ärmel gehen trainieren. Ja, wir müssen, wir haben keine Angst haben. Wir müssen nicht die schweren Gewichte nehmen. Ja. Dann nehmen wir ganz die leichten. Ja. Heute sind wir, glaub ich, am Pool. Heute ist schönes Wetter. Heute hat die Sonne. Heute buchen wir ihn. Heute bringen wir ihn heim. Ja. Ein bisschen am Pool, die Scheiche bädeln. Ja. Morning. Da grüßen dich alle mit und den die Hand an die Brust an, Alter. Wie wenn ich da, ich fühle mich da wie der King, Alter. Die denken, ich bin, glaub, voll reich oder so, aber weil ich da mit Laptop und so rumlaufe. Aber eigentlich bin ich, ja okay, broke bin ich schon nicht, aber wenn ich jetzt kein Einkommen mehr würde haben, 2 Monate könnte, ah okay, ich könnte all meine Kryptos verkaufen. Ja, ich könnte ein Jahr leben, nachher bin ich am Arsch, Alter. Nachher müsste ich aufs Sozialamt. Ja. So mal ein bisschen Real Talk machen, dann, ja. Also, gehen wir mal schauen miteinander. Ich hau jetzt da noch ein paar Clips rein. Die sind vor dem, was ich jetzt aufnehme, entstanden. Ich hau alles mal ein bisschen rein. Ich brauche 870 Stunden auf der YouTube. Ich brauche noch ein bisschen mehr. Ja. Also schaut schön durch. Wenn es langweilig ist, lasst es einfach laufen im Hintergrund. Damit ich ins Zahlungsprogramm reinkomme und auch YouTube ein bisschen Kohle abgibt. Merci vielmals, schönen Abend. Ein schöner Morgenspaziergang. Ja. Das könnte ich noch öfters machen, wo wohl. Schau mal. Sensationell. Ne? Da mit den Scheichen über der Hornhaut. Der ranzigen Scheichen über die Dings fahren, über den schönen Rasen. Aber ich kann winken mit Socken an, natürlich. Am Morgen ist eben da noch ein bisschen kühl. Es ist noch ein bisschen kühl am Morgen, weil wir haben Januar. Ja. Schau, das ist auch Dubai. Ist nicht nur schön, sondern auch ein bisschen verschissen ab und zu. Muss man nicht nur das Schöne zeigen, sondern auch der Dreck da. Schau. Es ist zum Kotzen. Rennen raus, man fast am Kotzen. Eben, er muss fast kotzen. Schau mal die ganzen Arbeiter. Huren doppeln. Ja. Jawohl. So, jawohl, da haben wir das grösste Rad der Schweiz. Natürlich der Welt. Es ist nicht alles gut in der Schweiz. Ja. Sind wir jetzt so einen Spaziergang machen. Ich habe vergessen aufnehmen, ich habe vergessen, überhaupt das Video zu posten. Wir sind jetzt schon 5 Tage da, ja. Törli schon geschnitten, Sonnenbrand schon rum. Ja. Sensationell. 19 Grad, lange Unterhose habe ich auch montiert. Ja. Wohl, wohl. Wenn ihr bis dahin geschaut habt, dann schreibt das Wort Riesenrad. Nein, anders, das ist zu einfach. Schreibt das Wort Kolben in die Kommentare rein, bitte. Das Wort Kolben in die Kommentare. Merci vielmal und bis bald. He. Merci. Hey, was für Scheiße! Hey, wieso hocken wir jetzt da ab eigentlich? Ja. Der Scheich tut ein bisschen weh da, jawohl. Ja, da wollen sie einem eben den Tisch ziehen. Ja. Noch nie jemand gesehen, der da etwas gewonnen hat, Alter. Die Leute über den Tisch ziehen, ja. Da spielen sie wieder Seich zusammen, jawohl. Kögel sollte ins Nest gehen, jawohl. Klein lässt sich eben schnurren. Dass sie da über den Tisch gezogen wird, wird der Labubu-König da rein. Wie wird sie der Labubu-König?